Happy Quality, es ist wieder World Quality Week und da wollen wir Softwarequalität wieder mal so richtig abfeiern. Drum gibt es in dieser Woche wieder jeden Tag eine Spezialfolge zum Thema Testen, Qualität und was sonst noch dazu gehört. Also lasst uns Software besser machen. Viel Spaß! Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Podcast Software Testing. Ich bin euer Host Richie und habe wieder eine Folge aus meiner Heimatstadt mitgebracht, nämlich von den Software Quality Days 2024 in Wien. Bei mir zu Gast war Mike, der sich intensiv mit dem Thema Softwaremetriken auseinandersetzt. Das hat mich natürlich sehr interessiert, da ja vor nicht allzu langer Zeit die neue Auflage von Softwaremetriken, dem Buch, das ich zusammen mit Manfred Baumgartner und Harry Sneed geschrieben habe, erschienen ist. Und mit Metriken ist es ja so eine Sache. Es gibt so viele und man kann so viel messen. Aber was macht wirklich Sinn? Und welche Metriken kann ich eigentlich nutzen, um Qualität und Produktivität wirklich auch darzustellen? Und vor allem, was will ich eigentlich mit diesen Metriken? Dazu habe ich Mike interviewt und er gibt uns seine Tipps und Tricks zu dem Thema mit. Und jetzt viel Spaß bei der Folge. Hallo Mike, schön, dass du da bist. Hallo Richie, ich freue mich auch hier zu sein. Danke für die Einladung. Ja, sehr gerne. Wir sind ja hier bei den Software Quality Days, Tag 2 heute. Das ist gerade so die erste Keynote durch und die erste Podcast-Aufnahme heute an dem Tag. Das heißt, du bist die heutige Premiere sozusagen. Und ich habe im Vorfeld so ein bisschen mir angeschaut, die Abstracts und die Speaker, was da so für Themen drin sind. Und da bin ich bei dir auch hängen geblieben, weil du dich so um das Thema Messung von Qualität und Produktivität damit auseinandergesetzt hast. Und das finde ich ja immer ein spannendes Thema. Und ja, wie bist denn du dazu gekommen? Was hat dich denn daran motiviert, da mal tiefer reinzuschauen? Also Metriken sind bei meiner Arbeit ein ganz wichtiger Faktor, weil ich in Unternehmen immer wieder feststelle, dass hauptsächlich über Meinungen diskutiert wird. Und wir in unserer sehr komplexer werdenden Zeit und auch in der komplexer werdenden Softwareentwicklung sehr viele Entscheidungen sehr schnell und praktisch im Tagesgeschäft treffen müssen, sind die Meinungen nicht immer zielführend und das Ganze sollte halt ein bisschen mehr mit Daten gefüttert werden. Deming hat mal gesagt, wenn du keine Daten hast, bist du nur eine weitere Person mit einer Meinung. Und dem möchte ich mich da anschließen. Das ist auch ein Grund, weshalb ich versuche, Metriken in den Unternehmen populär zu machen. Ich meine, Metriken hatten ja schon mal auch einen recht guten Stand, aber so mit der ganzen agilen Bewegung ist es so ein bisschen so, das brauchen wir alles nicht. Kommt mir so vor, ne? Oder wie ist denn da so deine Wahrnehmung? Also meine Wahrnehmung ist tatsächlich, wir haben Metriken, wir haben jede Menge Metriken, wir haben viele super Tools, die alle Daten erfassen und diese Daten auch irgendwie anzeigen. Das Problem ist halt die Nutzung der Metriken und bleibt noch so ein bisschen hinter den Erwartungen zurück. Ne? Also auch wenn wir die Daten haben, müssten sie den Menschen, die sie dann auch brauchen, um diese Entscheidungen im Tagesgeschäft zu treffen, dann auch wirklich einfach zugänglich gemacht werden. Kannst du dir vorstellen, ein Flugzeugcockpit, wo der Pilot seine Instrumentendaten auf einem Excel-Sheet sieht. Das ist nicht unbedingt eine einfache Zugänglichkeit. Ja. Und wir müssen halt lernen, mit den Metriken intuitiver umzugehen. Und dafür muss es tatsächlich so einfach sein, jetzt mal nicht Beispiel Flugzeugcockpit, sondern im Auto, die Geschwindigkeitsmesser, der fällt uns nicht mehr auf, wir nutzen ihn aber trotzdem, aber wir denken nicht mehr drüber nach. Und das ist so die Art, wie wir Metriken meiner Meinung nach eben auch nutzen sollten. Also das ist ja eine total spannende Sicht da drauf, ne? Weil ich denke bei Metriken dann auch immer, es gibt ja so viele, ne? Und dann auch so Dashboards, die so überladen sind, ne? Wo dann tausende Zahlen und Balkendiagramme und was weiß ich ist. Und im Endeffekt, ja, was mache ich jetzt eigentlich damit? Ne? So, genau. Ja. Genau, das ist tatsächlich eine interessante Entwicklung, dass die Dashboards halt immer größer und immer bunter werden. Es gibt halt zwei Möglichkeiten, einen Menschen dumm zu halten. Das eine ist, man gibt ihm halt zu wenig Informationen und das andere ist, man gibt ihm zu viele Informationen. Es geht darum, genau die Informationen rauszusuchen, die für den Fall und für die Arbeit der jeweiligen Personen wichtig sind und nötig sind. Aber ansonsten sind wir einfach auch mit der Informationsflut überfordert.
Jetzt machst du das ja in Unternehmen und die entwickeln ja alle so ihre Software. Warum hast du denn, und es gibt ja so eine Fülle an Metriken. Ne? Ich habe ja selbst mit Kollegen zusammen dieses Software-Metriken-Buch geschrieben, wo wir technische Metriken ganz stark und unfassbar viele zusammengefasst haben. Aber das ist natürlich viel zu viel. Hast du denn da so ein Standardset, wo du sagst, diese Sachen sollte man sich auf jeden Fall anschauen? Tatsächlich nicht, sondern wir schauen uns den jeweiligen Fall an. Wenn ich ein kleines Projekt habe, brauche ich nicht so viele Metriken. Wenn ich nur ein Team habe, brauche ich nicht so viele Metriken. Eventuell sind auch Metriken für den einen Anwendungsfall sinnvoll, für den anderen nicht so. Beispielsweise sehr beliebt im DevOps-Bereich sind die DORA-Metriken aus dem Buch Accelerate von Jess Humble, Gene Kim und Frau Forsgren. Allerdings muss ich dafür auch DevOps machen. Wenn ich diese Metriken erfasse und ich mache gar keinen DevOps, zum Beispiel für mobile Applikationen ist die Deployment Rate nicht unbedingt eine sinnvolle Metrik. Also muss es sich wirklich von Fall zu Fall anschauen und dann die korrekten bzw. die sinnvollen Metriken für den jeweiligen Anwendungsfall finden. Wenn ich jetzt so ein kleines Team habe, also du hast ja auch diesen Fokus Qualität und Produktivität. Kann man da vielleicht mal einfach so ein paar Beispiele, was würdest du für Qualität mal versuchen ranzuziehen, wo man drauf schauen kann? Also Qualität besteht ja aus sehr vielen Aspekten, beispielsweise die Zuverlässigkeit von Software. Die kann ich natürlich über Fehlerraten messen, die kann ich auch über die Wiederherstellungsgeschwindigkeit, also diese mittlere Wiederherstellungsgeschwindigkeit, die man dann ganz gut messen kann, ermitteln und Hinweise und Tendenzen rausbekommen. Also das ist so ein bisschen die Richtung, in die man da gehen kann. Man muss da das Rad nicht neu erfinden. Wenn es um andere, also ein ganz wichtiger Aspekt bei der Qualität ist zum Beispiel auch die Zeit, die ich brauche, um eine Änderung in der Software einzubauen. Und das meiste, was wir eben als innere Qualität bezeichnen in Software, also Softwarequalität oder Codequalität, da geht es tatsächlich darum, Änderungen schneller durchzuführen. Beispielsweise Architektur, Clean Architecture, Clean Code und so weiter. Ja, das ist ja eigentlich eine total wichtige Metrik, ne? Weil ich denke, also wie schnell kriege ich was umgesetzt? Ne? Das ist ja eigentlich so die Kernaufgabe des Teams, aber daran denkt man auch gar nicht so häufig. Und wie von der Messung her, wo setzt man dann in dem Fall an? Mit der User Story, mit der Anforderung oder ab dem Moment des Codings? Ist das oder? Also mit der Anforderung anzufangen, das wäre natürlich schon super, weil die Anforderungen halt eine enorme Auswirkung darauf haben, wie lange ich brauche, um eine Änderung durchzuführen und wie viele Runden ich drehen muss, damit dann aus der Anforderung tatsächlich das wird, was der Kunde dann haben will. Aber grundsätzlich kann man tatsächlich bei der Softwarequalität sagen, im Unterschied zu den Performance-Metriken sind das Dinge, die müssen die Softwareentwickler und Softwareentwicklerinnen wirklich direkt in ihrer IDE sehen können. Statische Code-Analyse, Linter-Ergebnisse, das sind alles Messungen, die im Prinzip sofort beim Schreiben des Codes auftauchen und zu einer möglichen Verhaltensänderung führen. Das sollte so konsequent gemacht werden, wie nur irgend möglich, weil dann baue ich gar nicht erst schlechte Qualität ein. Und wenn ich das schaffe, dann bin ich auf einem guten Weg. Ansonsten baue ich erst schlechte Qualität ein und es wird immer schlimmer. Und am Ende habe ich eine Situation, die mich sehr, sehr, sehr viel Geld und sehr viel Zeit kostet, um sie wieder zu beheben. Also da ist für mich noch so ein bisschen ein Gap drin, weil ich habe viele Kunden auch oder auch bekannte Teams, die haben so Tools, unfassbar vieles Daten oder ganz viele Mängel, die da auch rauskommen, ne? Aber schaut man sich nicht an, weil es ist zu viel und es ist too much, ich habe keine Zeit und sowas. Ne? Das ist ja für mich ganz weit weg von einer intuitiven Nutzung der Metriken. Wie kriegst du denn diesen Transfer hin, dass man da ein Team hinbewegt, motiviert, anders zu agieren? Also die negativen Auswirkungen nicht zu messen oder diese Diskussion, wenn es um Meinungen geht oder den Chef manchmal auch zu überzeugen, eine bestimmte Vorgehensweise zu finanzieren oder zu unterstützen, die kennt jeder.
Und das ist auch ein ganz guter Ansatzpunkt, wo ich erfolgreich starten kann und sagen, wollen wir das ändern? Und in dem Moment, wo man halt Punkte findet und sagt, okay, hier sehen wir, da wäre etwas, das wäre schöner, wenn es anders wäre, dann können wir darüber reden, wie wir es machen. Und dann kommen auch eben sehr schnell Metriken ins Spiel, die dann letztendlich auch ein Kommunikationsmittel sind, um beispielsweise Entscheidungen von Vorgesetzten dann auch zu unterstützen, indem man halt die korrekten Daten abliefert, die dann als Grundlage dienen können. Ja, also da auch wieder die Sinnhaftigkeit der Metriken. Ne? Was kann ich denn da eigentlich dann auch rauslesen, ne? aus diesen Absolut, Daten? Ja. Jetzt hast du ja einen anderen Punkt noch, Performance. Was sind da so typische Sachen, die man da nehmen und ansetzen kann? Also die klassischen Performance-Tests natürlich, die ich bei der Entwicklung in der Pipeline direkt machen kann und wo ich dann eben auch, wenn ich diese Daten aufnehme und über die Zeit von Bild zu Bild darstelle, dann Tendenzen erkennen kann und sofort reagieren kann, wenn die Performance beispielsweise schlechter wird, respektive überprüfen kann, ob meine Optimierungen den gewünschten Erfolg haben. Also auch da würde ich sagen, nicht das Rad neu erfinden, sondern das Ganze einfach konsequent nutzen. Ja, da sagst du auch was Spannendes, was ich auch immer wieder feststelle. Du hast ja schon zweimal gesagt, das Thema Tendenzen. Ne? Also wo geht so generell der Pfeil hin? Ne? Wird es besser oder schlechter? Das ist ja häufig, glaube ich, besser als eine absolute Zahl, die ja einfach auch mal vielleicht springen kann oder sowas in Einzelfällen, ne? Aber quasi gar keinen Trend dann darstellt. Ne? Genau, also diese Trends sind eine ganz wichtige Geschichte. Das ist auch letztendlich das, worauf ich schauen muss bei den Metriken. Wir machen gelegentlich den Fehler, dass wir versuchen, absolute Metriken zu finden, wo man dann vergleichen kann, welches Team ist besser als ein anderes Team. Da muss man sich die Frage stellen, erstens, wie relevant ist das überhaupt? Und zweitens, es ist auch unglaublich schwer, weil wenn ich Produktivität beispielsweise messe, meinetwegen wie lange dauert es eben halt, eine bestimmte Anzahl Anforderungen umzusetzen, dann ist das nicht so, dass wenn ein Team weniger umsetzt, dieses Team deswegen langsamer oder schlechter ist, sondern es ist vielleicht einfach ein völlig anderer Zusammenhang, in dem das Ganze steht. Also der Kontext spielt dabei eine extrem wichtige Rolle. Ich denke jetzt gerade bei Produktivität, es gibt ja so viele Einflussmöglichkeiten, wenn ich jetzt sage, okay, messe von der Anforderung bis zum Deployment, ne, dann ist irgendwer krank, dann gibt es Meetings, dann macht jemand anderer die Arbeit. Ja. Also es ist ja allein die Zuordnung, wann habe ich dann an dieser Anforderung gearbeitet, wann habe ich da wirklich was dran gemacht, wie kann man denn das gestalten, ohne da jetzt in so ein Mikromanagement auch zu kommen. Also, jetzt muss ich hier noch 3 Minuten aufschreiben, damit wir das nachher alles durchrechnen können. Ja, also dieses Mikromanagement, das hast du sehr schön gesagt, sollte ich natürlich vermeiden. Das hilft mir nicht weiter. Im Grunde kann ich mir eine Metrik anschauen, die Durchlaufzeit. Die kann ich auch einfach messen. Also wie lange dauert es eben halt, wenn ich eine Anforderung beginne, bis sie fertig ist. Und auch da muss ich natürlich bestimmte Fehler vermeiden, nämlich eine Vereinfachung. Zum einen darf ich Softwareentwicklung nicht als lineares System betrachten, dann bin ich schon mal komplett auf der falschen Seite. Und bei der Durchlaufzeit muss man sich einfach mal die Frage stellen, was ist eigentlich die Natur dieser Metrik? Und wenn ich ehrlich zu mir bin, kann ich nicht vorhersagen, wann eine Anforderung fertig ist. Hinterher weiß ich es. Vorher kann ich es nicht sagen. Das ist der Charakter einer Zufallsvariablen. Und eine Zufallsvariable kann ich nicht als absolute Zahl darstellen, sondern die muss ich als Histogramm darstellen. Und sobald ich das tue, erkenne ich eine ganze Menge Dinge, die mir dann helfen, auch Prognosen herzustellen. Und vor allen Dingen erkenne ich auch, also es ist eine schiefe Verteilung, die dabei entsteht. Ja, weil einige Dinge brauchen einfach manchmal unerwartet lange. Ich erkenne auch, dass langfristige Planungen, langfristige Vorhersagen schwierig bis unmöglich sind. Allerdings kann ich diese Metrik dann für kurzfristige Prognosen hervorragend einsetzen, indem ich beispielsweise mit Simulationen wie einer Monte-Carlo-Simulation arbeite. Ja, okay. Also das ist ja schon eine hohe Schule, auch diese Dinge dann zu nutzen. Ne? Also dann auch wirklich die Sinnhaftigkeit rauszustellen. Weil ich denke, gerade bei Produktivität, da kippt man ja schnell da rein, eben in diese Vergleichung. Jetzt schauen wir mal, welches Team besser performt. Also was ja gar nicht vielleicht der Sinn ist. Ne? Ja, das
führt dann natürlich zu einem sogenannten internen Wettbewerb. Den sollte ich tunlichst vermeiden. Das ist so ähnlich wie bei Krabbenkörben. Ja. Die Fischer wissen, die können den Deckel ruhig auflassen, auch wenn die einzelne Krabbe rauskrabbeln könnte. Sobald sie 2 Krabben drin haben, dann zieht die eine die andere dann immer runter und dann habe ich jede Menge Action, aber nichts passiert. Ja. Ja. Ah ja, okay. Also, ja, schöne Metapher, ja. So von diesen, wie würdest du denn vorschlagen, wenn jemand sagt, okay, Metriken, das ist ein Thema, da müssen wir jetzt mehr machen oder das wäre mal schön, da reinzuschauen. Wie kann man denn da am besten starten in einem Projekt oder in einem Team? Ja, also wenn man sich tatsächlich das Thema Metriken bewusst vornimmt und daran arbeiten will, dann sollte man versuchen, auch wirklich einmal zu sagen, was ist eigentlich der Sinn, also was ist das Ziel, was wir verfolgen mit den Metriken. Und dann sollte ich 3 Dinge in Betracht ziehen. Das eine ist eben die richtigen Metriken finden, diese dann auch eben korrekt zur Verfügung stellen, dann diese Metriken lernen, auszuwerten. Ja, ich muss etwas über die Zusammenhänge wissen. Also Performance und Qualität hängen zum Beispiel extrem dicht zusammen. Wenn meine Qualität schlechter wird, wird auch meine Performance und meine Bearbeitungszeit länger. Ja, das heißt, ich kann im Prinzip Rückschlüsse darauf ziehen. Allerdings hängt die Performance auch noch von vielen, vielen anderen Dingen ab. Das heißt, ich muss auch andere Metriken mit einbeziehen und dann eben die Zusammenhänge erkennen. Und natürlich ganz wichtig die Anwendung, das hast du schon gesagt, wenn ich Metriken messe und ich nichts damit mache, also dann letztendlich meine Entscheidungen überhaupt nicht beeinflusst werden von den Metriken, dann kann ich mir die Arbeit auch sparen. Also auch das muss ich mir überlegen, wie soll das erfolgen. Ja, also ich glaube, da kann man auch echt ein bisschen Hirnschmalz reinstecken, ne? Nämlich genau auch diesen Dings, was will ich denn eigentlich damit entscheiden? Ne? Also so eine Metrik, gerade durch die Fülle, ich glaube, das ist auch ein bisschen so dieser Zeitgeist und die Dashboards immer größer werden, weil man hat ja alles, ne? Aber de facto wird es immer unübersichtlicher und man weiß dann gar nicht, was man da noch damit entscheiden könnte. Ja. Genau, das ist tatsächlich eine Herausforderung, dort die korrekten Metriken zu finden. Aber wenn ich ein Ziel habe, dann wird es deutlich einfacher. Hast du da noch so vielleicht so 2, 3 so typische Ziele, die du immer wieder siehst, was man mit Metriken machen möchte? So was aus den Teams kommt? Vielleicht kann man damit auch ein bisschen inspirieren. Naja, ein wichtiges Ziel steht natürlich im Raum. Ich möchte Software in guter Qualität haben. Und ich möchte letztendlich auch wissen, ist die Qualität tatsächlich so, wie ich es mir vorgenommen habe. Das ist eine gute Motivation, weil letztendlich wollen wir mit den Metriken besser werden, also durch die Metriken besser werden. Und eine Sache zeigen mir Metriken sehr gut. Wo befinde ich mich eigentlich? Bin ich irgendwo im Mittelfeld oder an der oberen Grenze oder an der unteren Grenze? Und auch das ist durchaus eine Motivation herauszufinden für sich selbst, ne? Nicht im Wettbewerb. Wo stehe ich eigentlich und was kann ich tun, um besser zu werden? Ich finde, das ist noch ein schöner Gedanke, dass auch zu sagen, okay, das muss jetzt gar nicht so aus dem Team herauskommen, sondern das kann ich vielleicht als Entwickler, Entwicklerin, Tester, Testerin, Automatisierer oder in welcher Rolle ich auch immer gerade bin, zu schauen, okay, wie kann ich Metriken für mich nutzen? Ne? Also gar nicht so sehr für das gesamte Team. Man muss es nicht gleich so riesengroß aufblasen, sondern einfach auch für sich mal zu schauen, wie kann ich die nutzen, um meine Arbeit besser zu machen. Es ist immer eine gute Idee, bei sich selbst anzufangen. Ja. Und ich habe in meinem Vortrag auch so ein schönes Bild mit konzentrischen Kreisen, wo die Person in der Mitte ist. Einige Metriken sind tatsächlich nur für mich selbst. Die braucht auch niemand anders sehen. Damit kann ich arbeiten, da kann ich mich selbst verorten. Dann gibt es halt die Teammetriken. Das geht dann halt weiter, die dem Team helfen, sich zu verorten. Das ist dann auch nichts, was ich unbedingt dem Management zur Verfügung stellen müsste, weil die damit einfach nichts anfangen können, weil die den Kontext nicht kennen, in dem Zusammenhang auch nicht kennen müssen. Aber ich kann eben basierend auf diesen bereits guten Metriken dann weitere finden, die dann dem Management zur Verfügung gestellt werden, weil die ja auch wichtige Entscheidungen treffen müssen und dies möglichst eben auch basierend auf verlässlichen Daten tun sollten. Super. Ja, es ist schon ein schönes Bild, bei sich selbst anzufangen. Ich glaube, da können wir hier auch nur aufrufen an der Stelle, einfach mal bei sich anzufangen und zu schauen, was könnte denn da auch passen. Das ist eine spannende Reise, auf die man sich dann begibt. Das denke ich auf jeden Fall, ja.
Ja, Mike, super. Vielen lieben Dank für diese Einsichten. Spannendes Thema. Das kann jeder für sich auch noch mal ein bisschen vertiefen und zu schauen, was man daraus ziehen kann, welchen Impuls man da vielleicht auch bei sich umsetzen möchte. Ich danke dir schön, dass du hier warst. Ja, ich danke auch. Ja, Vielen Dank, dass ich hier sein durfte. auf jeden Fall. Und viel Spaß noch bei der Konferenz. Dankeschön.